Mittag, addiere Tauben und Möwen, ziehe sie ab von Bussen plus Ampeln. Mittwoch, aufstehen, Zähne putzen, essen, Zähne putzen, rausgehen, Zähne putzen, reden, Zähne putzen, schlafen mit Zähne putzen. Donnerstag, Freitag, dieses Leben ist kein Zufall, sondern ein berühmter Komponist. Samstag, Sonntag, du musst stoppen, was dich aufhält. Heulen 3. Star Wars Episode 8. Die Moralkeule spaltet das Imperium in zwei Lager. Die, die wissen, dass sie Recht haben, und die, die wissen, dass die anderen zu Unrecht glauben, dass sie Recht haben. Das Wasser steigt, die Not macht cooles Wissen wertlos, die Wahlkampfplakate schreien, Liebe ist kein Stuhl zum sich drauf ausruhen. Heulen 4. Wendel Hingsen. In seiner Heimat füllt er Stadien, nur weiß niemand, wo die ist. Heulen 5. Aber er ist immer noch verliebt, streift den Spiegel morgens im Vorbeigehen wie die letzte Szene einer Beziehungskomödie. Der Abspann rennt 59 auf 100 Metern und dann das Gewinnspiel. Wer hat den Hubschrauber erfunden? A. Leonardo da Vinci. B. Leonardo DiCaprio. Wenn Sie jetzt anrufen, wehe, wenn Sie jetzt anrufen. Heulen 6. Anton und Kaspar kollidieren Reichenberger Ecke Olau mit ihren Laufrädern. Die Mütter konnten sich schon vorher nicht leiden. Heulen 7. Und in der Ferne bellt ein Hund. Turn me on, I'm a radio. Ich spiele nicht, was du willst, ich spiele nur Gitarre, ich singe nur. Und in der Ferne geht ein Tag aus, klingelt ein Telefon, bellt ein Auto. Wie sieht das Gesicht aus von einem, der verstanden hat, was verstanden hat? Kein Spiel, reim Liebe auf Liebe, Sex aus 10 Metern durchs Fenster, mein Auge schließt deins. Heulen 8. Miley Cyrus hat sich Just Breathe auf die Brust tätowieren lassen. Heulen 9. Das Lächeln einer Sommernacht. Kalt mit Wind, du sagst Regen. Ich erinnere mich anders. Da war lautes Hupen, Haie auf der Straße. Ein Kuss, nicht deine, nicht meine. Heulen 10. Anna. Klammer auf, kann Henne und Hahn nicht unterscheiden, geht keine 2 Kilometer zu Fuß, nur im Urlaub unter Schmerzen. Klammer zu. Aha, es gibt Krieg. Man kriegt keinen Dispo als Selbstständiger. Du bist fertig, du bist perfekt, Anna. Du wärst niemals auf Hitler reingefallen. Du isst nichts, was dich anschaut. Heute kommt ein Film über Blogger in Syrien. Die Polkappen sind zwei Schwestern aus Berlin, die Mode machen.